3 Kommentar, die Tyrannie der kommunistischen Parteischeiners. Voorwoord. Wenn die Chinesen eine Tyrannie denken, erinnern sich die meisten an Qin Shi Huangdi, 259 à 210 VCHR, den ersten Kaiser der Qin-Dynastie. Unter seiner tyrannischen Regierung wurden philosophische Bücher verbrannt und konfusianische Lehrte lebendigen Leibs begraben. Das Ratvorgehen von Qin Shi Huangdi gegenüber dem Volk gründet sich auf seine politische Linie, das Regime mit allen Mitteln diese Welt unterstützen. Diese Politik beinhaltet zwei Hauptaspekte, Maslow Besteuerung. Die Tyrannie mit der Kamera eingefangen, 9. Verschwendung von Arbeitskraft für Projekte, die Aachen selbst November 2000, chinesische Polizei verherrlichen sollten, brutal Folter unter drakonischen Gesetzen und Sippenhaft, Kontrolle der Gedanken der Menschen und Unterbindung aller Möglichkeiten des freien Denkens und der freien Meinungsäußerung, an dem philosophische Bücher verbrannt und gelehrte lebendig begraben wurden. Unter der Herrschaft von Qin Shi Huangdi lebten in China etwa die Millionen Menschen. Auf Befehl des Kaisers mussten 2 Millionen von Arbeit verrichten. Qin Shi Huangdi führte drakonische Gesetze gegen die konfusianistisch geprägten Intellektuellen ein und verboten die Freiheit des Denkens. Unter seiner Herrschaft wurden über 1000 Gelehrte und Beamtete, die sich an den Lehren des Konfuzius orientieren und die Regierung kritisiert hatten. Die Gewalt und Grausamkeit der kommunistischen Parteischeiners, KPC, von ist jedoch noch schlimmer als die der tyrannischen Qin-Dynastie. Die Philosophie der KP ist die des Kampf. Die Herrschaft der KP baut auf Klassenkampf, Linienkampf und ideologischem Kampf auf, die sich gegen die Menschen sowohl innerhalb als auch außerhalb Chinas richten. Mao Tse-tung, der erste kommunistische Führer der Volksrepublik China, versé, seite ganz offen, womit kein Kaiser Qin Shi Huangdi schon prahlen. Hat nur 460 konfusianische Gelehrte lebendig begraben, wir aber haben 46.000 Intellektuelle. Gom praktizierend, die auf den Platz des amtlichen Friedens gekommen sind, friedlich für einen die Verfolgung zu appellieren. Global Photo /Liaison. Während der Kulturrevolution wurden Peng Dehuai, links, und Wan Li, rechts, ls. Schlecht Element bei der 3 Anti-Kampagne und antirevolutionär Revisionisten bekannt. Auf dem Schild, das Peng Dehuai den als gehangt wurde, steht schlecht Element bei der 3 Anti-Kampagne Peng Dehuai. Auf dem Schild von Wan Li steht antirevolutionäre Revisionist Wan Li. Nach Ansicht will geehrten Peng und Wan zu den wenigen ehrlichen und nicht korrupten ONKP-Kadern. Umgebracht. Egypt Menschen, die ein Vorwerfen, wir sehen einen Diktator wie die von Qin Shi Huangdi. Das Geben wir in Volem umgefangen. Das entspricht der Realität. Es ist schade, Direction de l'action sanitaire et sociale sei nicht mehr Respekt erwiesen haben, also müssen wir nach le Jean. Werfen wir einen Blick auf Chinas schwierig 55 Jahre unter der Herrschaft der KPC. Da die Grundlegende-Philosophie der KPC der Klassenkampfist, schütt die KPC die Machtübernahme KEINUM den Genozid en ganzen Bevölkerungsklassen übergehen und erlangt sen Terrorherrschaft mittel gewalttätiger Revolution. Töten und Geiren was wurden gleichzeitig eingesetzt mal anderen Glaubensrichtungen als die der kommunistischen Theorie zu unterdrücken. Die KPC leiteten Kampagne nach der anderen in die sich selbst als unfehlbar und göttlich darzustellen. Die Theorie des Klassenkampfs und der gewalttätigen Revolution folgend hat die KPC versucht Dissidenten und Widerstreitende Sozialschichten zu vernichten. Dabei setzte sie Gewalt und Betrug ein als Chinesen das Wingen gehorsam diener tyrannischen Herrschaft zu werden. In andere Form, die Besätigung der Klasse der Grundbesitzer.
Nur 3 Monate nach der Gründung des kommunistischen Tarif die KPCLS-Richtlinie eine Landeswettenlandreform die Vernichtung der Klasse der Grundbesitzer aus. Die Parole der Partie. Das Land den Bauern verehrt die egoistische Seite der landlosen Bauern und ermutigt sie mit allen Mitteln gegen die Grundbesitzer vorzugehen und die moralischen Konsequenzen ihr Handeln zu beachten. Die Kampagne fordert offen die Vernichtung der Klasse der Grundbesitzer und teilte die landliche Bevölkerung in verschiedene Sozialkategorien ein. Landesweit wurden 20 Millionen Bewohner landlicher Gegenden zu Grundbesitzern, reichen Bauern, Reaktionären oder schlechten Elementen erklärt. Diese Numeros der Gesellschaft ausgestoßen erlitten Diskriminierung, Erniedrigung und den Verlust aller Bürgerrechte. Nachdem die Landreformkampagne entlegene Regionen und die Dörfer der Minderheiten erreicht hat, breitet sich die Organisationsstruktur der KPCOS sehr schnell aus. Parteikomitees auf Kreisebene und Parteivertretungen in den Dörfern verbreiteten sich in ganz China. Die Ortsgruppen waren das Sprachrohr zur Weitergabe der Instruktionen des Zentralkomitees der KPC und standen an der Front des Klassenkampf. Sie dann die Bauern auf sich gegen ihr Grundbesitzer zu erheben. Etwa 100.000 Grundbesitzer kämen während dieser Bewegung ums Leben. In manchen Regionen reben die KPC und die Bauern ganz Familien von Grundbesitzer nun Rücksicht auf Geschlecht und Alter getötet. Das war je Methode, die Grundbesitzerklasse vollständig auszurotten. Zur gleichen Zeit startet die KPC die Propagandawelle, die besagt, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der Vorsitzende Mao der großartige Retter des Volksessi und Direction de l'Action Sanitaire et Sociale nur die KPC retten können. Während der Landreform bekamen die Bauern durch die Politik der KP das, was sie wollten, und zu arbeiten und mit allen Mitteln zu roben. Arme Bauern schrieben die Verbesserung je le bon Standard der KPC zu und akzeptierten deshalb die Propagande der KPC, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Partie im Interesse des Volkshandel. Für die Bauern, die ein Stück Land erhalten hätten, waren die Gütentage de Bauer at Saint-Land schnell vorbei. Comme soin Jahres Patezwang die KPC die Bauern zur Teilnahme an einer Bewegung minamen wie Gruppe gegen Sättige Hilfe, Kommune der Intrantstuf, Fortgeschrittene Kommune und Volkskommun. Mi Hilfe der Kritik frohen mi gebenden für SSN, das diejenigen, die langsam sind trieb die KPC die Bauern Jahr für Jahr dazu ein im Laufschritt den Kommunismus zu verwirklichen. An dem Getreide, Wolle und Speseln landesweiten vereinheitlichten Kauf- und Verkaufssystem interstell wurden, waren die wichtigsten Agrarprodukte am Marktmassigen Ostausschuss geschlossen. Außerdem führte die KPC einen Ohne-Erfassungssystem ein, wodurch die Bauern daran gehindert wurden zum Arbeiten oder Leben in die Stadt zu gehen. Diejenigen, die jeden Honor in landlichen Gebieten angemeldet hätten, waren nicht erlaubt Getreide in städtischen Läden zu kaufen und ihre Kinder waren von der Schulbildung in den Städten ausgeschlossen. Kinder von Bauern konnten nur Bauern bleiben, wodurch 360 Millionen Menschen auf dem Land Anfang der 50er Jahre zu Bürgern zweiter Klasse degradiert wurden. Ab 1978 wurde das kollektive System in ein Vertragssystem für Aushaltung gewandelt, wodurch in den ersten 5 Jahren nach der Einführung einiger der 900 Millionen Bauern jeden Lebensstandard verbessern konnten, ihr Einkommen und ihr sozialer Status etwas verbessert wurde. Diese Major Gewinn jedoch durch das Ungleichgewicht der Preise zwischen den Agrar- und Industrieerzeugnern bald wieder verloren, zur Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die landliche Bevölkerung wieder in Armut leben musste. Die Einkommensschere zwischen der städtischen und landlichen Bevölkerung hat sich drastisch vergrößert, und die wirtschaftliche Kluft. Neue Grundbesitzer und Wohlhabende Bauern tauchten wieder auf.
Deton der Chinois-Nachrichtenagentur, des Sprachroe der KPC, Jean, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale 7 1997 Die Ertrag der wichtigsten Getreidembogebiet und die Einkommen der meisten ländlichen Haushalte nicht zugenommen haben BZW. In einigen Fällen zurückgegangen sind. Das heißt, der Gewinn der Bauern aus der Agrarproduktion hat nicht wirklich zugenommen. Das Gefall von statistischen zu ländlichen Einkommen hat sich von 1,8 an in den 80er Jahren auf 3,1 erneuert. De Reformen in Industrie und Handel, die Besätigung der kapitalistischen Klasse. En der Klasse, die KPC auslöschen wollte, war die Nationalbourgeoisie, die in den Städten und Gemeinden über das Kapital verfügt. Waren SAI Industrie und Handel reformiert, behauptet die KPC, die kapitalistische Klasse und die Arbeiterklasse seien von aus unterschiedlich, die erste SAI die ausbeuterische Klasse und die letzte SAI nicht ausbeuterisch und SAI gegen Ausbeutung. Diese Logik zufolge war die kapitalistische Klasse en standant die Menschen auszubeuten und wurde verhalten nicht ändern, bis SAI interchange, SAI können vernichten, nicht aber reformiert worden. Unter solchen Prämissen benutzt die KPC sowohl Moreles aus ihren was Kapitalisten und Kofle zu transformieren. Die KPC ging nach ihrem langer Probeten Prinzip vor die Volksamen zu dulden und diejenigen, die widersprechen, zu vernichten. Wengements vermögen dem Staat übergeben hat und die KPC unterstützt, wurden alles geringfügige Probleme innerhalb der Volk betrachtet. Wenn man aber anderer Meinung war und sich über die Politik der Partei beschwert, wurde man als Reaktionär bezeichnet und zur Zielscheibe der drakonischen Diktatur der KPC. Waren diese Seite des Terrors, die mit den Reformen energien, übergaben al Kapitalisten und Unternehmer ihr Vermögen der Partei. Wir von ihnen können die Erniedrigungen nicht aushalten und verübten Selbstmorde. Chani, damalige Bürgermeister von Shanghai, freit jeden Tag, wie viel Fallschirmjäger retten werden und man damit die Geschäftsleute, die an diesem Tag Selbstmorde verübten, an dem SAI aus ONG-Boden rausgesprangen waren. In der einigen Jahren hat die KPC das Privategentum in China völlig ausgelöscht. Waren die KPC Land und Industrie umgestaltet, startet SAI isaleesch Massenkampagnen die Menschen in China in großem Umfang zu verfolgen. Zu diesen Bewegungen gehörten die Unterdrückung der Konterrevolutionär, die ideologische Gedankenreform, das Sobern von der Anti-KPC-Bewegung Gaugang und Trauschuschi, und die Untersuchung von Achufengs. Contre-révolutionnaire Groupe. 1951 und 1952 initiiert die KPC Kampagnen unter den Namen 3 Anti-Kampagne und 5 Anti-Kampagne mit dem erklärten Ziel, Korruption, Verschwendung und Bürokratie innerhalb der Partei, der Regierung, der Armee und der staatlichen Organisationen auszumerzen. In Wirklichkeit aber benutzt die KPC diese Bewegungen dazu einzellig und schuldig Menschen jenes Visier zu nehmen und brutal zu verfolgen. In jeder politischen Kampagne setzt die KPC alliacher interstehenden Staatsorgan in Verbindung mit dem Parteikomité und dessen Abteilungen und Intraparteiungen ein. Schon 3 Parteimitglieder bildeten Kleinkampagnen, die all de Erfahr und Nachbarschaften infiltrierten. Diese kleinen Kampagnen waren allgegenwärtig und keinen je Kontrolle. Diese Staff verursachte Kontrollnetzwerk entwickelt sich schon in der Zeit des Kriegs gegen Japan und die Kuomintang und spielte eine schlüssige Rolle in allen patronpolitischen Bewegungen. 3 Arts Durchgriffen gegenüber religionen und religiösen Gemeinschaften. En weitere Grausamkeit der KPC, die sich bis zur Gründung der Volksrepublik China zurückverfolgen lässt, ist die brutale Unterdrückung von Religionen und das komplette Verbot aller religiösen Gemeinschaften.
Im Jahre 1950 weist die KPCI lokal Regierungen ein, inoffiziellen Glaubensrichtungen und Gemeingesellschaften überbieten. Die KPC sagt, diese feudalistischen Intergrundgruppen sehen lediglich Werkzeuge an der Grundbesitzer, Rechen Landwirt, Riksionar und der Spezialagenten der Kuomintang, wodurch sie finden der KPC wurden. Bei diesem landesweiten Arten-Durchgriffen mobilisiert die KPC in Klassen, denen sie zutraut, die Mitglieder der religiösen Gruppen zu identifizieren und zu verfolgen. Regierungsorgane auf verschiedenen Ebenen wurden direkt einbezogen, wenn es die Auflösung solcher berglobischer Gruppen wie etwa den Gemeinschaften der Christen, Katholiken, Taoisten und Buddhisten ging. Sie befallen den Mitgliedern von Kirchen, Tempeln und religiösen Splittergruppen sich bei der Regierung zu registrieren und Treue für ihre inoffiziellen Aktivitäten zu sagen. En Interlassung wurde streng bestrafung bedeutet. 1951 verkündet die Regierung formell die Regelungen, die Gin, die Veteran ihre Aktivitäten in inoffiziellen Gruppen OUBTN, lebenslange Haftstrafe oder auch Todesstrafe bedrohten. Opfer dieser Kampagne waren großensalvonanständigen und gesetzestreuen Gottesgläubigen. Statistiken zufolge hat die KPC in den 1950er Jahren mindestens 3 Millionen Gläubige und Mitglieder von Intergrundgruppen verfolgt bzw. GTT. Die KPC durchsucht landesweit nahe Süden aus Alt und befreit dessen Mitglieder, zertrümmert damit sogar die Statuen des Küchengott, den die chinesischen Bauern traditionell verurteilten. Diese Maßnahmen verstärkten die Botschaft der KPC, die kommunistische Ideologie sei die einzig legitime Ideologie und der einzig legitime Glaube. Schanbold tauscht das Konzept der patriotischen Gläubigen auf. Die Nationalverfassung schützt ausschließlich patriotische Gläubige. Die Wirklichkeit sah so aus, gab nur eine Option, egal an welche Religion auch immer man glaubt, man müsste den Anweisungen der KPC folgen und anerkennen, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KPC über allen Religionen stand. War man Christ, so war die KPC der Gott des christlichen Gottes. War man Buddhist, so war die KPC der meiste Buddha des Buddha. Und unter den Moslems war die KPC der Allah des Allah. Und biblisch des lebenden Buddhas des tibetischen Tantrismus wurde die KPC ergriffen und bestimen, WR der lebende Buddhas insult. Das Ergebnis ist, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die KPC dem Menschen keinen dirwal lasteles das zu sagen und taneles das, was die KPC von ihm verlangt zu sagen und zu tun. Allgläubigen wurden gezwungen, die Zielsetzungen der KPC zu unterstützen und den jeweiligen Glauben nur nach dem Namen nachgefragt zu erhalten. Dem nicht nachzukommen, wurde bedeutend, durch Zielscheb für das Recht durchgriffen und der Diktatur der KPC zu werden. L'OTNM am 22. Februar 2002 veröffentlichten Bericht des Online-Magazin Humanity and Human Rights führten 20.000 Christen Untersuchungen unter den 560.000 Christen der Ostkirchen in 207 Staaten der 22 Provinzen Chinas durch. Die Untersuchung ergab, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale von den Kirchenmitgliedern 130.000 unter Regierungsaufsicht standen. Bis zum Jahre 1957 hat die KPC bei mehr als 11.000 Christen getötet. Nach mehr wurden willkürlich inhaftiert und von ihnen wurde Geld erpresst. Durch die Besätigung der Klasse der Grundbesitzer, der Klasse der Kapitalisten und durch die Verfolgung einer großen Anzahl gottesgläubigen und gesetzestreuen Menschen räumt die KPC den Weg frei für den Kommunismus et les Alliances und Religion Chinas. 4. Die Anti-Rücktbewegung, en landesweit ihren Wasch.
1956 Bildeten Gruppe Ungarischer Intellektuelle den Petofik-Kreis, der kritisch gegenüber der ungarischen Regierung eingestellt war und an Foren und Debatten teilnahm. Die Gruppenfechten Landesweit-Revolution in Ungarn, die durch sowjetische Soldaten erstickt wurde. Mao Tse Tung ließ sich diesen lösen. 1957 ersucht Mao die chinesischen Intellektuellen und die Nicht-Kommunisten, der KPCBE der Selbstkritik zu helfen. Die Bewegung, bekannt als die Bewegung der Blumen, folgt dem Slogan Lasst Blumen blühen und Geistesschulen miteinander treten. Essentiel war die antiparteiischen Element unter den Menschen anzulocken. In einem Brief an die Parteichef der Provinz sprach Mao Tse Tung Anfang 1957 von seiner Absicht die Schlangen ausziehen löchern locken, indem man eine Luft lässt Ansichten zur Selbstkritik der KPC einzubringen. Politische Slogan dieser Seite ermutigten die Menschen sich öffentlich zu äußern und versprachen Schutz vor Repressalien, die Partie würde nicht mit der Kehl schlagen, würde können Schuldnernamen nennen und danach nie eine Rechnung begleichen. Dennoch initiiert die KPC's Parteien Anti-Rücktbewegung und deklariert 540.000 Menschen, die Joareten sich öffentlich zu äußern, les Rücktgerichte. Antoine verloren 270 milliarden Regierungsjob und 230.000 wurden les Mittelmassier Rücktgerichtet oder antiparteiische und antisozialistische Element bezeichnet. Politisch Strick der KPCUM Menschen zu verfolgen benalteten, Jean mi anders gerichteten Ansichten dazu zu bringen diese Ansichten Lotus zu sprechen, jemandem Verbrechen anzudichten, Menschen ungerichtlich Verfahren verurteilen, und behaupten, Menschen zu schützen, waren es in Wirklichkeit nachgiebig attackiert worden, Menschen zu zwingen eigenen Fehler auszusprechen. Was waren das für Reaktionarwort, wegen denen so viel Rücktgerichtet und Antikommunisten für beinahe 30 Jahre verstreuen ins Exil in weit entfernt und arme Regionen gedrängt wurden. Die drei wesentlichen reaktionären Theorien, die damals allgemeine und intensive Angriff waren, bestanden aus einigen Reden von Luolongji, Angboja und CHU. Amping. Ein genereller Blick auf das, was es sei enfallen und Vorschlägen, AT, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale sei damit lediglich gut Absichten verfolgten. Luo schlug die Bildung einer gemeinsamen Kommission aus KPC und den verschiedenen demokratischen Parteien vorum die Abweichung in den 3 Antikampagnen, den 5 Antikampagnen und der Bewegung zur Reaktionarbereinigung zu untersuchen. Der Staatsrat selbst gegenüber dem Volksberatungsausschuss und dem Volkskongress für Untersuchungen und Stellungnahmen einen Vorschlag gemacht, worauf sein Vorschlag, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der Volksberatungsausschuss und der Volkskongress in den Prozess der Entscheidungsfindung eingebunden werden sollten. CHU schlug vor, da außerhalb der KPC ausgeübten, Selbsttätigkeit und einen Sinn für Verantwortlichkeit hätten, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale keine Notwendigkeit darin bestünde, landesweit in jeder großen oder auch kleinen Arbeitseinheit KPC-Mitglieder für die Leitung oder gar die Teams zu bestellen. Bestand damit also auch keine Notwendigkeit dafür, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale als, ob groß oder klein Einheiten, nach den Vorstellungen der KPC-Mitglieder getan werden müsste. All 3 Räten je Bereitwilligkeit ausgedrückt der KPC zu folgen und keine je Vorschlag hat die Grands Überskritten, die durch die Worte des berühmten Schriftsteller und Kritikers Lucien, 1881 à 1936, bezeichnet war, mein Meister, ja erklärt ist schmutzig geworden. Bisschen SAI es aus und ich was für SAI. Oui auch bei Lucien drückt anderen Wort gehorsam und Respekt aus. Keine der verurteilten Rücktgerichteten hat vorgeschlagen die KPC zu stürzen.
Holz, was SAI en bottant, waren konstruktiv Kritik und Vorschlag. Jedoch genovejan diese Vorschlag verlorenzen tosandvon manchen je freit, darante liten und der tosandvon familien. Was folgt, waren zusätzlich beruhigend oui et toi vertroen zur KPC, ausgraben der Rar de la Haine, drei nuanti, intellektuell auf das Land in Arbeitslage zu schicken, offengeant der Rücktsgerichteten, die in der ersten Rand d'avance kommen waren. W.R. Schimmermannsverski dan eitan mit dem Leiter, mit dem Parteisekretär eine Arbeitsstellat, wurde les Genier der KPC eingestuf. Diese wurden von der KPC oftmals konstante Kritik interworfen oder zur Zwangsummerziehung in Arbeitslage geschickt. Manchmal wurden komplett Familien von der Partie in ländlich Gebiet übersiedelt oder deren Kinder am Besuch von Hochschulen oder an der Aufnahme in die Armee geändert. SAI konnten sich in den Städten nicht Arbeit bewerben. Die Familien verloren damit ihr Arbeitsplatz sichert und den Genuss des öffentlichen Gesundheitswesens. SAI wurden in den Rang von Bauern eingestuft und somit sogar zu Ausgestoßenen innerhalb der Gesellschaft zweiter Klasse. Aufgrund dieser Verfolgung intellektuelle entwickelten manche Leute eine schlechtere Persönlichkeit. SAI folgten in der Rotanson und wurden vom Gericht ernannt intellektuell der KPC und täten oder sagten, was immer die KPC von ihnen verlangt. En dir distanzierten sich selbst von allen politischen Angelegenheiten. Die intellektuellen Chinesen von denen man einen Sinn für Verantwortung gegenüber der Nation erwarten konnte, wurden seitdem zum Schweigen gebracht. Wie der Großsprung nach vorn, das Erfinden von Oraten die Loyalität des Volks zu prüfen. Nach der Bewegung gegen Rücktsgerichtet begann die objektive Wirklichkeit zu fürchten. Jedoch wurden das Zuhören von Oraten, Erteilen von Oraten, Erfinden falscher Geschichten und Vermeidung und Verdecken der Wahrheit durch Lügen und Gerüchte mit einbezogen. Der Großsprung nach vorn waren landesweit Lektion im Erteilen von Lügen. Die Gesamtnation wurde durch die schlechten Leitung der KPC zu vielen lächerlichen Täten veranlasst. Sowohl l'Union et les Hochbelogene wurden betrogen. Mit dieser Kampagne von Lügen und lächerlichen Aktionen influenciert die KPC ihre gewalttätig und schlechte Energie zwangsweise die Gedanken der Chinesen. Zu dieser Zeit sangen die Menschen das Lied zum Prä des großen Sprangs nach vorn, ich bin der große de Kaiser, ich bin der Drachenkönig, ich kann Berg und Flüsse versetzen, hier komm ich. Marchplan oui rechen eine Kornproduktion von 75.000 kg pro Hektar, Verdoppelung der Stahlproduktion und Überrollen von Großbritannien in die Jahren sowie der USA in 15 Jahren wurden Jahr für Jahr in Gang gesetzt. Diese Marchplan retten groß, landesweit ungers nicht zur Folge, die Millionen Menschen das Leben kosteten. Waren des Luschamplenoms im Jahre 1959 enfant al Teilnehmer, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Mannung von General Peng de Richti SI und der von Mao Tse-tung initiiert Großsprung nach vorn du Meid. Jedoch wat niemand, die begliche etwas zu sagen. Die Entscheidung, ob man Maos Strategie unterstützt oder nicht, markiert die Grenze zwischen Loyalität und Vera, oder mit anderen Worten, die Grenze zwischen Leben und Tod. In der Geschichte, es Gao behauptet, ein Reisi ein Pferd, wüster sehr wohl über den Unterschied zwischen beiden Bescheid. Möchte den Fehler vielmehr absichtlich damit die öffentliche Meinung zu testen und zu steuern. Das Ergebnis de l'Échanplenoir, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Peng de Wei selbst zur Unterzeichnung einer Resolution gezwungen wurde, die Achen verurteilte und von der Zentralisierung ausschloss.
Inanlicher und Wes wird Denkxiaoping in der späteren Phase der Kulturrevolution zur Abgabe einer Garantie erklären Direction de l'action sanitaire et sociale sich niemals gegen die Entscheidung der Regierung, jachen von seinen Posten zu entfernen, stellen würde. Menschen lernen normalerweise aus früheren Lektionen und Erfahrungen diese Welt zu verstehen. Da die KPC jedoch die Medien ensiert, wird den Menschen die Chance genommen, aus den strategischen Fehlern der chinesischen Regierung zu lernen. Da ist die Fähigkeit der Menschen das richtig vom Falschen zu unterscheiden, enorm beeinträchtigt. Während der vergangenen Bewegung wird die Generation Joiner den Standpunkt der Partie und können schimmer von den Ideen und Erfahrungen der Entscheidung gesetzt schulen. Infolgedessen wurden neue Bewegungen auf der Grundlage eines sehr begrenzten Kennen niedergeschrieben bewertet. Dabei hält man sich für absolut korrekt, ist aber in Wirklichkeit weit entfernt von der Wahrheit. Die KPC vertraut auf Zensurum die Menschen in Avisenheit zu halten und so oft qualitative Ideologien auszuführen. Sis die Kulturrevolution, die besartige Besessenheit der KP stellt die Welt auf den Kopf. Man kann keine Abhandlung über die Diktatur der KPC schreiben und dabei die Kulturrevolution zu erwähnen. 1966 rollten Nouvelle der Gewalt über China, der Rote Terror jurie aussi Kontrolle und Erreichte dans l'Enquête des Landes. Der Schriftsteller Mu beschrieb die Kulturrevolution mit düsteren Worten. Es war wirklich ein Beispiel de Saste, die KPC inhaftiert Millionen von Menschen, nur weil sie jouer Verbindung zu einem Familienmitglied das zur Zielscheibe geworden war. Es sei vernichtet das Leben von Millionen, zerstört Familien, verwandelt Kinder in Verbrechen und Schurken, verbrannt Büsche, zerstört Anteikbauwerk und ältere Staaten von Intellektuellen und beginn im Namen der Revolution aller Arten von Verbrechen. Nach vorsichtigen Schätzungen belief sich die Soldaten in seiner natürlichen Tat gestorben waren der Kulturrevolution in China auf 7,63 Millionen. Menschen glauben oft zu Unrecht, Direction de l'action sanitaire et sociale die Gewalt und das Gemetzel waren der Kulturrevolution hauptsächlich durch die Rebellenbewegungen stattfand und Direction de l'action sanitaire et sociale et die Roten Garden und die Rebellen waren, die das Blutbad enrichteten. Es weisen jedoch tausend von offiziell rausgegebenen Jahrbüchern der Staats- und Regionen in China darauf hin, Direction de l'action sanitaire et sociale der Übung der Morden waren der Kulturrevolution nicht 1966 stattfand, es die Roten Garden die meisten Regierungsorganisationen kontrollierten, oder 1967, es die Rebellen vers qui de Gruppen Miwafan étant, sondern Vielmer 1968, es Mao die Kontrolle über das Land durch die Revolutionskaum zurückgewann. Die MRDEBE diesen beschämenden Massakern waren oft Armeeoffizier und Soldaten, bewaffnet Milisoldaten und KPC-Mitglieder aus allen Ebenen der Regierung. Die folgenden Beispiele veranschaulichen, wie die Gewalt waren der Kulturrevolution die Methode der KPC und der chinesischen Regierung war, und eben nicht das ungeordnet, extrem Verhalten der Roten Garden. Die KPC hat je direkte Beteiligung an der Kampagne und den Partführern und Regierungsbeamten gegebenen Instruktionen gehalten. Im August 1966 verbannten die Roten Garden Enone von Peking, die in den vorhergehenden Bewegungen als Grundbesitzer, Reichsbauern, Reaktionär, Schlechtelment und Rückt kategorisiert worden waren, auf das Land. Un vollständige officielle statistique en Zhejiang, Direction de l'action sanitaire et sociale in Peking 33 695 won agent durchsucht und 85 196 enone von Peking aufs Land verbannente wurden, da WIE vorangegangenen Generationen ursprünglicher stammten. Die Roten Garden des ganzen Land führten diese Politik durch, und 400 000 Stadtbewohner wurden aufs Land verbannente.
Ochrorie de Ren Eltern Grundbesitzer waren, Mstangenes Exila of das Land. Tatsächlich plant die KPC diese Vertreibungskampagne Vorbegen der Kulturrevolution. Penggen, der Frühbürgermeister von Peking, verkündet, Direction de l'action sanitaire et sociale Allenone von Peking aus ideologischer Sicht Sorin wie Glas und Kristall Saint-Solten, was soviel bedeutete, Allenone mit einer schlechten politischen Einstufung wurden aus der Stadt vertrieben worden. Wenn man selbst oder die Eltern als Grundbesitzer, Reichbauern, Reaktionär, schlechtellement oder rückgebrandmarkt war, fiel man unter diese Gruppe. Im Mai 1966 befahl Mao seinen Untergebenen, schützt die Hauptstadt und es wurden Hauptstadtarbeitsgruppe gegründet, Ange für von Jianying, Yangshengwu und Xiefusi. En der Aufgaben dieser Gruppe bestand darin, Enone von Peking mi schlechtere Einstufung mi hilf der Sicherheitsbehörde zu vertreiben. Diese Untergründe macht deutlich, warum die Regierung und die Polizeibehörden nicht inskritten, sondern die Roten Garden-Behörden Plünderung und Vertreibung von mehr als 2% der Enone Pekings unterstützten. Der Minister für öffentliche Sicherheit, Xiefusi, fordert die Polizei nicht auf Behördenaktionen der Roten Garden einzugreifen, sondern gab ihnen und Informationen. Die Roten Garden wurden von der Partei einfach benutzt langs Plantation durchzuführen. En 1966 wurden auch die Roten Garden von der KPC im Stich gelassen. Ville von una wurden als konterrevolutionär abgestempelt und ins Gefängnis geworfen. Die Organisation der Roten Garden wurde unter direkte Einweisung von einigen Partführern gegründet. Ville mit einigen, die von den Roten Garden in Umlauf gebracht wurden, waren damals vor ihrer Veröffentlichung vom Generalsekretär des Stadtrat bearbeitet worden. Nachdem die Enone Pekings, die schlechte politische Einstufung erhalten hätten, aufs Land verbannt waren, sahen sich eine zunehmende Verfolgung auf dem Land ausgesetzt. Am 26 August 1966 hielt Xiefusi en Ansprache en das Polizeibüro de Xing, ein Stadtteil von Peking. Sie beordert die Polizei, den Roten Garden beim Plündern der Wohnungen der 5 schwarzen Klassen behilflich zu sein, indem ihnen und Informationen geben und ihnen bei ihren Razzien helfen sollten. Das berüchtigte Xing-Massaker war das Ergebnis der direkten Instruktionen der Polizeistation, Organisatoren waren der Chef der Polizeistation und das KPC-Sekretariat, die MRD waren meist Milisoldaten, die nicht einmal Kinder verkonnten. Wie wurden wegen ihrer guten Verhalten den Massakern in die KPC aufgenommen. Nach vollständigen Statistiken für die Provinz Gangxi gab MRLS 9000 Menschen, die in die Partei aufgenommen wurden, kurz nachdem jemanden umgebracht hätten. Mehr als 20.000 Begegnungen mord nach ihrem Eintritt in die Partei und mehr als 19.000 Parteimitglieder waren in Mordfall verwickelt. Allein in dieser Provinz waren etwa 50.000 Menschen an Mordfällen beteiligt. Während der Kulturrevolution bezog die Klassentheorie aus Prügel. Das Böse hatte Verdi, wenn vom Guten geschlagen wurde. Es war für eine gute Person von einer bösen Person geschlagen zu werden. Wenn eine gute Person die gute Person geschlagen hat, so war das als ein Missverständnis zu betrachten. Solchen Theorie, wie es Mao sich ausgedacht hat, war in den Rebellenbewegung weit verbreitet. Gewalt und Mord waren an der Tagesordnung. Es war das Ergebnis der Überzeugung, Direction de l'action sanitaire et sociale im Klassenkampf die fangede Form von Gewalt verdienen. Vom 13. August bis zum 7. Oktober 1967 ermordeten Milisoldaten im Kreis Dao der Provinz Runan Mitglieder der Organisationen Wind und Sturm Ammoniak Jiang und 5 Schwarzklassen.
Das Gemetzel d'ORT 66 stages, Mindesten 4519 Manchen Urden in 2778 Osaltan in 468 Brigadan, Dorfverwaltingen, von 36 Volkskommunen in die Bezirken ermordé. Inzen Lancrezan Urden 9093 Manchen umgebracht, Deven waren 38% Grundbesitzer, Reichbauern, Comté revolutionnaire und Schlechtelment, und 44% waren Kinder. Die alteste Person, die ermordé wurde, war 78 Jahre alt und die Juxt war gerade 10 Tage alt. Das oben geschildert war nur ein Follower der Kulturrevolution in einem kleinen Gebiet. Nachdem die Mastige Gruppe des Revolutionskaumit in den frühen 1968 Ernenklassensverbrauchsbewegung gegen die Revolutionäre Volkspartie der Inneren Mongolei durchgeführt, waren in der Inneren Mongolei mehr als 350.000 Menschen ermordet worden. Im Jahr 1968 beteiligetan sich in der Provinz Gang 600.000 Menschen an einem Massenblutbad gegen die Organisation 422 und töteten mehr als 110.000. Diese Fall machen deutlich, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale die Hauptaktionen Joeltsamen töten waren der Kulturrevolution allant der direkten Anstiftung und Instruktion von KPC führern stattfanden, die zur Verfolgung und Ermordung von Bürgern massiv Gewalt einsetzten und erloten. Diejenigen, die dieses Schlachten direkt durchführten, waren in der Hauptsache die Armee, Polizei, Milisoldaten und führende Personen der Partie und die Jugendverband der Partie. Wenn die KPC waren der Landreform Bauern benutzt die Grundbesitzer stürzen und damit Land zu gewinnen, die KPC waren der Industrie- und Handelsreform die Arbeiterklasse. Benutzt Kapitalisten stürzen und damit ihre Vermögen zu gewinnen und die KPC waren der Antirücktrittsbewegung à l'intellektuellen zum Schweigen bracht, dann c'était diese Art de Kampf der Kulturrevolution, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale qui ne einzelnen Klasse vertraut. Auch wenn man zur Arbeiterklasse gehört oder ein von der Partie benutzter Bauer gewesen war, hat sich der Standpunkt von dem der Partie unterschieden, war das Leben in Gefahr gewesen. Aber wofür das alles? Das Ziel war, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale der Kommunismus als einzige Religion das Land kontrolliert, und nicht nur das Land, sondern auch die Gedanken einzelner Menschen. Die Kulturrevolution trieb den Personenkult der KPC und von Mao's Lösung auf den Punkt. Maos Theorie sollte das Überwende werden als Überechen und die Visionen einer Person in die Gedanken von 6 Millionen Menschen einzutrichtern. Das einzigartige an der Kulturrevolution war, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale bewusst nicht beschrieben wurde, was nicht getan werden dürfte. Stattdessen wird gelegt auf, was gemacht darf werden und wie gemacht wird. Als, was außerhalb dieser Begrenzung liegt, darf nicht gemacht oder in Erwägung gezogen werden. Während der Kulturrevolution führte jeder im Land ein religionsanlich Ritual durch, fragt nach Instruktionen in der Früh und machen Bericht am Abend. Jeden Tag sendet man mehrere Mal Grüß der Respekt zum Vorsitzenden Mao und wünscht ihm ein grenzenloses Leben. Nahe Sujet der Schreiben MUSSTE Bericht über sein Gedanken und Selbstkritik an Schreiben. Maos Zitate wie Gedan einzelnen egoistischen Gedanken bekämpfen und Ausführen von Instruktionen, egal ob ihr Ziel verstanden wird oder nicht, es sei im weiteren Prozess der Ausführung verstehen werden häufig wiederholt. Dürft nur ein Gat, Mao, angebeten werden, nur ein Art von Heilige Schrift, Maos Lehre, dürft studiert werden. Bald entwickelt sich ein Zustand, bei dem Menschen in Kontinent Chinesen kaufen konnten ohne Einsicht auf Zusagen oder Mao zu grüßen. Egal ob man einkauft, mit dem Bus fuhr oder telefoniert, man hat Einsicht von Mao auf Zusagen, auch wenn es wichtig war.
Dabei waren die Menschen und zu der fanatische der Abgestumet, und jede stand unter der völligen Kontrolle des besartigen kommunistischen Gespenst. Lügen tolerieren und auf Lügen enjouissant, das wurde Teil des Lebens des chinesischen Volks. C'est die Ara der wirtschaftlichen Reformen, die Großarmkeit bleibt invrander. Die Kulturrevolution waren Periode Valeur Bleue, mordant und erbitterung, der Sinn für richtig und falsch ging verloren und schwarz verkehrte sich in weiß. Nach der Kulturrevolution wechselt die KPC stand die Flagge, innerhalb von 20 Jahren tauscht die KPC und die Regierung sich Führer aus. Privatagenten wurden wieder eingeführt, der Ungleichheit im Lebensstandard zwischen Städten und ländlicher Gegend vergrößert sich, die Wüstenregionen wachsen dramatisch, Flüsse verschwinden und Drogenmissbrauch und Prostitution nehmen zu. All Verbrechen, die KPC bekannt, wurden dann wieder von der KPC zugelassen. Das skrupellose Wesen der KPC, je Interhaltigneter, je besartigen Handlungen und je Befähigung, das Land zunehmend in den Ruin zu führen, nahmen stand zu. Waren des Massacres auf dem Platz des amlischen Friedens 1989 mobilisiert die Partie-Armee und Panzer protestierend Studenten auf dem Platz des amlischen Friedens niederzumetzeln. Die grausame Verfolgung von Falun Gong Praktizierenden ist sogar noch schlimmer. Im Oktober 2004 setzt die Stadtverwaltung der Stadt Yulin in der Provinz Shaanxi über 1600 bewaffnete Polizisten ein und ließ 50 Bauern festzunehmen de Grundstücke zu enteignern. Manche wurden erschossen, manche verletzt. Die politische Macht der heutigen chinesischen Regierung basiert nach immer auf der Philosophie der KPC von Kampf und Verherrlichung der Gewalt. Der Interski liegt nur darin, Direction de l'action sanitaire et sociale sei nach betrügerischer ist. Gesetzgebung, die KPC hat nie aufgehört, Konflikte unter den Menschen zu schüren. SAI hat Wilburger et les Reactionnaires, antisozialisten, schlägtellement und kultmitglieder abgestempelt Gegen SAI vorzugehen. Im totalitaren Vorgehen die KPC immer mehr in Konflikt mit allen anderen gesellschaftlichen Gruppen und Organisationen. Unter dem Deckmantel der sozialen Sicherheit hat die Partie die Verfassung, die Gesetze und Regelungen stand die Abgender und hat das, was das Volk aus seiner Unzufriedenheit raustheate, les Antirevolutionnaires abgestempelt und unterdrückt. Im Juli 1999 hat Jiang Zemin entgegen dem Willen der Mehrzahl der Mitglieder des Politbüros eine Entscheidung getroffen, Falun Gong innerhalb von 3 Monaten zu beseitigen. Kurz darauf wird das ganze Land von Lügen und Verlödungen überflutet. Nachdem Jiang Zemin in einem Interview mit der französischen Zeitung Le Figaro Falun Gong les üblen kalt denunziert, behielten sich die chinesischen Propagandisten Artikel rauszugeben, in denen die Bevölkerung dazu gefordert wurde sich gegen Falun Gong zu wenden. Schließlich wurde der National-Volkskongress gezwungen, einen Entscheid über die Behandlung von bösen Kulten zu erlassen. Daraufhin gab das Oberste Volksgericht gemeinsam mit der Obersten Volksstaatsanwaltschaft sogleich eine Auslegung zu diesem Entscheid raus. Am 22. Juli 1999 publiziert die staatliche Nachrichtenagentur Xinhua die Ansprache der Leiter der KPC-Organisation Abteilung und der Propagandaabteilung, in der SAI öffentlich die Verfolgung von Falun Gong durch Jiang befürworteten. Die chinesischen Bürger wurden schließlich wegen die Verfolgung hineingezogen, weil die Partie diese Entscheidung getroffen hat. SAI können nur befehlen gehorchen und trauen sich nicht, etwas dagegen einzuwenden. In den vergangenen 5 Jahren hat die Regierung ein Viertel der finanziellen Staatsressourcen zur Verfolgung von Falun Gong verwendet. Jede Chinese müsste sich eine Prüfung unterziehen.
Die meisten von denen, die Zugaben, Direction de l'Action sanitaire et sociale SAI Fellengang Uben oder Esablantan, das Praktisieren auf Zugaben, vers Laurent IEN Job, IEN Studien Place BZW. Wurden zur Zwangsarbeit verurteilt. Die Fellengang Praktisieren dans Rebenweide einvergehen begangen oder das Land verreten nach sind SAI Gens die Regierung. SAI Globan le Diglichen Waraftigkeit, Barmertigkeit und Nachsicht. Jedoch wurden untertausend Devegen eingesperrt. Trotz der Informationsperseiten der KPC konnten schon über 1100 Foltertote durch deren Familien angehörig bestätigt werden. Die Dankelsife der Getöteten liegt wesentlich. Medienbericht, am 15. Octobre 2004 berichtet die Hong Kong Agentur WPAO, Direction de l'Action sanitaire et sociale Chines 20. Wissenschaftlich experimentelle Satellite der Rückkehr auf die Erdimkreis den in der Provinz Sichuan auf das Os von Rougier gestürzt SI und zerstört. Der Bericht zitiert die Aussage des Bureaudirecteurs des Crises de et Yukin, der auch der örtlich stellvertretende Direktor des Satellitenbergungsprojekt war. Bestätigt, Direction de l'Action sanitaire et sociale et sich idem Schwarzklampen den Satellitenrendel. Die chinesische Nachrichtenagentur Xinhua berichtet dat Genre über die seit seiner Rückkehr und betont, Direction de l'Action sanitaire et sociale des schon den 20. Wissenschaftlich experimentell Satellit handelt, der nach China zurückgekehrt ist. Xinhua erwähnt nicht, Direction de l'Action sanitaire et sociale der Satellit Ainos zerstört. Dies ist ein typisches Beispiel für die chinesische Berichterstattung, wo begut Nachrichten veröffentlicht und die schlechten Auffassung der Partie verwiesen werden. Lujan und Verle d'Ingen, diese Tingen und Fernsehsendungen waren der vergangenen politischen Bewegung publizierten, ermöglichten der KPC, ihre Politik durchzusetzen. Auf Befehl der Partie berichten Almedien in China das, was ihr auch genemist. Die Partien Anti-Rücktbewegung starten wollt, begannen die Medien landesweit über die Verbrechen der Rechten zu berichten. Die Partie Volkskommunen enrichten wollt, begannen die Medien des ganzen Land, die Worte der Volkskommunen zu loben. Innerhalb des ersten Monats der Verfolgung von Fellengang reben Almedien Fellengang immer wieder waren der besten Sendezeit verledet und damit den Menschen in ganz China ihren was zu betreiben. C'était hat Jianzemin Almedien eingesetzt immer wieder Lujan und Verle d'Ingen über Fellengang zu verbreiten. Gefälschte Nachrichten und erfundene Berichterstattung über Mord und Selbstmorde von Fellengang Praktizierenden etzen die Nation zum Rest gegen Fellengang auf. Ein Beispiel für solch Falschbericht ist die Ingeniert. Tiananmen, Selbstverbrennung. Die NGO International Educational Development kritisiert diesen Bericht am 14. August 2001 bei einer Menschenrechtskonferenz der Vereinten Nationen in Genf von der Regierung ingeniert Handlungen die Menschen Südostchen. In den vergangenen 5 Jahren hat keine einzige chinesische Zeitung oder Fernsehstation auf dem Festland war Nachrichten über Fellengang berichtet. Die Chinesen reben sich an die falschen Nachrichten gewöhnt. Ein okrangige Reporter der Nachrichtenagentur Xinhua hat einmal gesagt, wie können SAI einem Xinhua-Bericht vertrauen. Sogar die normalen Leute beschreiben die chinesische Nachrichtenagentur als parteischend. Ein Volkslied beschreibt SAI so. SAI ist ein Rand der Partie, bewacht den Eingang der Partie. Last man SAI beissant, so baisse SAI, last man SAI vil mal beissant, so baisse SAI so vil mal. Bildungssystem, in China ist die Ausbildung ein weiteres Werkzeug, das eingesetzt wird die Menschen zu kontrollieren. Der ursprüngliche Zweck der Ausbildung liegt darin, intellektuell ranzubilden, die sowohl über Wissen als auch korrektes Urteilsvermögen verfügen.
Wissen benalte das Verstehen von den Informationen und historischen Ereignissen, ante erkennen nie vermögen verstet man den Prozess des Erforschens, des Analysierens, des Kritisierens und die Fähigkeit erkennen weiterzuführen, nämlichen Prozess der ganzheitlichen geistigen Entwicklung. Diejenigen, die Wissen und die Studs des Urteilsvermögen haben, werden les Bücher betitelt. Intellektuell migerechten Urteilsvermögen wurden in der chinesischen Geschichte immer das Gewissen der Gesellschaft angehen. Unter der Sterung der KPC jedoch gibt es in China intellektuell mi Wissen und Urteilsvermögen oder aber solch, die sich nicht trauen, ein Urteil abzugeben. In China konzentriert sich die Erziehung in den Schulen darauf, den Schülern beizubringen, das zu hinterlassen, was die Partei nicht wünscht. In den letzten Jahren haben alle Schulen damit begonnen, Politik zu lernen und die Geschichte der KPC in einheitlichen Lehrbüchern zu verankern. Die Lehrer glauben nicht an den Inhalt des Texts. Trotzdem müssen sie Gegen willen lernen. Die Schüler und Studenten glauben weder an den Text noch an den Lehrer, dennoch müssen sie sich an alle Inhalte erinnern, die Prüfungen zu bestehen. Inzwischen gibt es auch Fragen über Fehlungen bei den Eintrittsprüfungen für Hoch- und Mittelschulen oder bei den Semesterprüfungen. Studenten und Schüler, welche nicht die Standardantworten nennen, erhalten keine guten Noten. Sie verlieren die Möglichkeit, sich für gute oder Mittelschulen einzuschreiben. Wenn ein Student die Wahrheit zu sagen, wird sofort von der Schule verwiesen und verliert die Chance auf weitere Schulbildung. Mithilfe des Einflusses von Zetteln und Regierungsdokumenten haben die im öffentlichen Erziehungssystem les Wahrheit propagierten Sprecher, wie zum Beispiel das Mausita, wir sollen als begrüßen, wo Gegen sich ein Serpent wende, wir sollen ein Gegen als wenden, was ein Serpent begrüßt, enume fassend und tafge negativ wirking ausüben. Es hat die Ersen der Menschen vergiftet, indem das Wohlwollen verdrängt und die moralischen Grundlagen für das Leben in Frieden und Harmonie zerstört. 2004 hat das chinesische Informationszentrum eine Frage im chinesischen Netz gemacht. Diese Untersuchungen zufolge sind 82,6% der chinesischen Gendarmerie, Direction de l'Action Sanitaire et Sociale Mann-Frauen, Kinder und Gefangene in Kriegszeiten missbrauchen können. Dieses Ergebnis ist schockierend, aber es spiegelt die Gesinnung der Menschen in China, besonders die der jüngeren Generation, wider. IHRF das grundlegende Verständnis für die in der traditionellen chinesischen Kultur benalteten Menschlichkeit und humanen Regierungsführung. Am 11. September 2004 stak ein Fanatiker in der Stadt Suzhou auf 28 Kinder mit einem Messer ein. Am 20. September 2004 verletzt ein Mann in der Provinz Shandong 25 Grundschule mit einem Messer. Geld für die Schulkas zu beschaffen, retten einige Grundschule Schule Schule Feuerwerksköpfe von der zu stehlen. Dies führte zu einer Explosion, bei der einige Schüler ums Leben kamen. Umsetzung der Politik, die KPC-Führung verwende meist Drohungen und Zwang ihre Politik durchzusetzen. Einzige Mittel ist der politische Slogan. Über ein sehr lange Zeit diente die Anzahl der Aufgehungensprüche der KPC als Kriterium die politischen Leistungen zu beurteilen. Während der Kulturrevolution wurde Peking übernächtigt in ein Rot mir von aufgehängten Plakaten verwandelt. Aufschriften nur mit den herrschenden Kapitalisten in der Partei waren überall zu sehen. Auf dem Land wurde die Gleichaussage ironischerweise verkürzt dargestellt, mit der herrschenden Partei. Kürzlich, das Waldschutzgesetz zu fördern, retten die Behörden der Forstwirtschaft mit Olien Stationen und Waldschutzbüro die Aufstellung einer festen Anzahl von Werbesprüchen angeordnet.
Wenn die Kot nicht erreicht wird, galt die Aufgabe es nicht erfüllt. Dans Ufolgereben intergeordnet Regierungsbüro en gros sans alvon slogan auf Geste Louis, WR die Berge verbrennen, jet Jenes gefangni. Beim Geburten Control Project GAB et sogar erskrekan andre verbes pruschwisum bespiel, wenn jemand ein Zwetkind bekommen, wird das Gansdorf sterilisiert, oder ein zusätzlich Grebeles ein zusätzlich Baby oder wenn keine Vasektomie erhalt wie es enjordene wird, werden wir sein aus niederreißen. Wenn es keine Abtreibung statt, wie befohlen werden wir IEQE und Reisfelder beschleunigen. EGAB sogar verbes prüsch, die gens dimanche en recht und die Verfassung versties en oui, wenn es nicht die Stern bezahlen, werden es morgen im Gefängnis schlafen. Ein Slogan ist im Grund ein Propagandamittel etwas offen einfach und sich wiederholend übermitteln. Deshalb benutzt die chinesische Regierung oft Slogan politisch schieden, wird und insisten zu Politische Slogan können auch les Sprachrohr der Regierung ein das Volk angehen werden. In diesen Slogan, welche die Grundessach vermitteln, dient jedoch Gewalttätigkeit und Grausamkeit sehr leicht zu erkennen. 8 Landeswege ihren was, das ganze Land ist ein geistig Gefangnis. Die effektive Strafe, die KPC zur Aufrechterhaltung je tyrannischen Regimes einsetzt, ist die vernetzte Kontrolle. Aufengat organisiert und weserlegete die KPC jedem Bürger. Gehorsam-Mentalität auf. Es ist kein Problem, wenn es sich widerspricht oder die politischen Richtlinien ändert, solange es auf systematisches die Menschen grundlegenden Menschenrecht beruhen. Die Fangarme der Regierung sind überall. Ob in ländlichen oder städtischen Gegenden, die Bürger werden von den sogenannten Straßen oder Gemeindekomitees regiert. Bis vor kurzem benötigt man die Zustimmung dieser Komitee, wenn man heiraten, sich scheiden lassen oder ein Kind bekommen wollte. Die Ideologie, die Denkweise, die Organisationen, die Sozialstruktur, die Propagandamechanismen und die administrativen Systeme der Partien einer jeden diktatorischen Zwecken. Die Partie sucht durch ihre Regierungssystem die Gedanken und das Handeln Einzelnen unter Kontrolle zu haben. Die Grausamkeit der Kontrolle durch die KPC setzt sich nicht nur in der Folge des physischen Körpers, sondern auch darin, Direction de l'action sanitaire et sociale man zu einem Menschen geworden ist, der nicht selbstständig denken kann oder zu einem ängstlichen Fägling, der zum Schutz der eigenen Sicherheit nicht was sich öffentlich zu äußern. Das Ziel der Herrschaft der KPC ist je Bürger einige irgendwas zu interziehen, zur Direction de l'action sanitaire et sociale et denken unter den wie die KPC und was diese FERDR. Ein Sprichwort lautet, die Partei Politik ist wie der Mond, es ändert sich allen Stage. Egal wie häufig die Partei politischen Richtlinien ändert, jede im Land muss es genau befolgen. Wenn man es Mittel dazu benutzt wird dir zu verletzen, muss man der Partie dafür danken, Direction de l'action sanitaire et sociale et die eigene stark schätzt, wenn man verletzt wird, muss man der KPC dafür danken, Direction de l'action sanitaire et sociale et enem. En Lektion erteilt, wenn man zu Unrecht diskriminiert wird und die KPC spate Wiedergutmachung gewährt, muss man der KPC dafür danken, großzügig, aufgeschlossen und fähig zu sein Fehler zu korrigieren. Die KPC hält je Tyrannie durch Vorlaufen d'Interdrückung und nachfolgend Wiedergutmachung aufrecht. Nach 55 Jahren Tyrannie hat die KPC den Verstand der Nation gefangen genommen und innerhalb devon der KPC erloten gebiete eingezogen. Wenn man nur einen Schritt über diesen Zone hinaus denkt, gilt das als Verbrechen. Nach den zermürbenden Kämpfen wird du mit les Weichheit gepriesen, ein Fägling zu sein, ist die Art und Weise, wie man überlebt.
In eine modernen Gesellschaft mit dem Internet et les Medium des Informationsaustausch die KPC sogar vont jen le temps, beim Surfen im Internet selbst Disziplin zu üben und Nachrichten aus dem Ausland nicht zu lesen oder auf Webseiten mich l'USSLERTR nuiments enrechtund. Demokratie nicht einzuloggen. Die Kampagne der KPC das Volk einige irgendwas zu interziehen, ist absurd, brutal, verabscheuungswürdig und dennonchalgegenwärtig. Es sei die moralischen Werte und Prinzipien der chinesischen Gesellschaft verdreht und die veralten Standard und den Lebensstil der chinesischen Nation vont gründen auf Verander. Die KPC verwende une interbrochen geistig und körperlich Foltermethoden zur Starkengie absoluten Führungsansprüch, Chenami der allumfassenden KPC Religion zu regieren. Schlusswort. Warum mas die KPC standi die Bewarangie Macht qu'enfant. Warum glot die KPC, Direction de l'action sanitaire et sociale der Kampfhandlosist, Solange et Lebenjip. Warum die KPC nicht mord zu begehen, UMIHR ziel zu erreichen, die Umwelt zu zerstören oder die Morat der Bauern und Willstatisch Bürger in arme Leben zu lassen. Für die KPC diesen endlosen Kampf für die kommunistische Ideologie. Die Antwort ist nein. Eine der Grundtsh der kommunistischen Partie bestet darin, allen Privatbesitz abzuschaffen, was es sei versucht, es sei an die Macht kam. Die KPC war der Meinung, Direction de l'action sanitaire et sociale private Besitz die Wurzel allen Übels sei. Nach den Wirtschaftsreformen der 80er Jahre war jedoch private Besitz in China wieder erlaubt und durch die Verfassung geschützt. Wenn man die Lügen der KPC erkennt, werden die Menschen klar sehen, Direction de l'action sanitaire et sociale die KPC in den 55 Jahren ihrer Chef lediglich ein Drama der Umwertejung der Armee inszeniert. Nach einigen Jahren solche Umwertejung handelt die KPC einfach das Kapital änderer in ihrer eigens Privateigentum. Die KPC behauptet von sich selbst, der Pionier der Arbeiterklasse zu sein. Ihre Aufgabe besteht darin, die Klasse der Kapitalisten zu beseitigen. Die neuen Statuten der Partie erlauben den Kapitalisten jedoch den Parteibetritt. Mitglieder der KPC glauben nicht mehr an die Partie oder an den Kommunismus, und die Existenz der KPC ist nicht zu rechtfertigen. Die Kommunistische Partei ist nur ein Ulonie vermeintlichen Inhalt. Galt der langfristige Kampf dem Ziel die Mitglieder der KPC frei von Korruption zu halten? Nein. 55 Jahre, nachdem die KPC an die Macht kam, dient Korruption, Unterschlagung, ungesetzlich Verhalten und Handlungen, die Volk und Nation schädigen, unter den Beamten der KPC im ganzen Land verbreitet. In den letzten Jahren wurden von den insgesamt ungefähr 20 Millionen Parteibeamten in China 8 Millionen wegen Verbrechen im Zusammenhang mit Korruption angeklagt und bestraft. Jetzt Charles an den Millionen Menschen bei übergeordneten Behörden beschwerden wegen korrupte Beamte, gegen die nicht ermittelt wurden. Von Januar bis September 2004 stellt die chinesische Verwaltungsbehörde in 35 Banken und 41 Unternehmen Nachforschungen wegen illegaler Währungsgeschäfte ein und entdeckt dabei 120 Millionen US-Dollar aus illegalen Transaktionen. Gemäß Statistiken der letzten Jahre sind mehr als 4000 Regierungsbeamte mit unterschlagenen Geldern aus China geflohen. Die vom Staat gestohlenen Finanzmittel summieren sich auf 11 Milliarden US-Dollar. War der Zweck der Kampf die Ausbildung und das Bewusstsein des Volks zu verbessern und ihre Interessen staatsangelägenheiten aufrecht zu halten? Die Antwort ist ein weiteres deutlich. Nein. Im heutigen China herrscht ungegelte Materialismus, und die Menschen verlieren den traditionellen Wert der Ehrlichkeit. Es ist zur Regel geworden, Verwandte zu betrügen und Freunde zu hintergehen.
Zaleechen wichtig Jean Angelogena Tange gegenüber sind Vilchinesen und Swader Gleichguelti, oder Essai en Esabe, darüber zu sprechen. Nicht die Wahrheit zu sagen, ist in Chenazur grundlegend voraussetzung über Leben geworden. Interdesen at die KPC beigustig Angelogena étant wiederholt den Nationalismus en geste. Die KPC hat zum Beispiel chinesisch Bürger angestiftet Steingegend die US-amerikanische Botschaft zu werfen und US-Flaggen zu verbrennen. Das chinesische Volk wurde zu der LSRG Volksmasse oder LS gewalttätige Mob behandelt, aber nie LS Bürger mit garantierten Menschenrechten. Kulturell Entwicklung ist die Basis das Bewusstsein der Menschen zu erhöhen. Die moralischen Prinzipien von Confucius und Mencius Reben über tausend von Jahren moralische Standards und Grundsätze geschaffen. Werden all diese moralischen Grundwerte aufgegeben, dann können die Menschen kein Gesetze und können Gut und Böse nicht unterscheiden. Es sei werden ihre Richtung verlieren, der Tao Wegnetter wird zerstört. Der Zweck des Klassenkampf der KPC ist, un interbrochen Chaos urgent, wodurch es sich feststellt die einzige regierende Partie und Religion in China etablieren kann, indem es die Ideologie der Partie nutzt, das chinesische Volk zu kontrollieren. Regieren étant, das Militär und die Medien, all das sind Werkzeuge der KPC je brutal Diktatur aufrecht zu erhalten. Die KPC, die unheilbar Krankheit nach China gebracht hat, befindet sich selbst am Rand des Untergangs und ihrer Zusammenbruch ist unvermeidlich. Einige Menschen sorgen sich, Direction de l'action sanitaire et sociale das Land im Chaos versinken wird, wenn die KPC auseinanderfällt. wird nach der KPC die Kontrolle Chinas übernehmen. In China 5000 Jahre geschieht sind die wenigen 55 Jahre der Regierung durch die KPC so kurz wie in der Asienwolk. Unglücklicherweise hat die KPC selbst während dieser kurzen Zeit die chinesischen traditionellen Glauben und Werte zerstört, die traditionellen moralischen Prinzipien und sozialen Strukturen zugrunde gerichtet, Fürsorge und Liebe unter den Menschen in Kampf und Stress verwandelt, die Ehrfurcht vor Himmel, und netter durch die Arroganz von Menschen erobern die netter ersetzt. Millie unablässigen Zerstörung hat die Partie die sozialen, moralischen und ökologischen System verwüstet und China in Entaffe-Kreis gestürzt. Jede Großführungspersönlichkeit in der chinesischen Geschichte betrachtet es Aufgabe der Regierung ihr Volk zu lieben, zu ernähren und auszubilden. Von netter ausstrebt der Mensch nach Gut und die Aufgabe der Regierung ist, diese angeborene menschliche Eigenschaft zu fördern. Mencius sagt, das ist der Weg der Menschen, diejenigen, die stets über ausreichend Einkommen verfügen, rebenbeständiger sind, diejenigen, die nicht über ausreichend Einkommen verfügen, kein beständiger sind. Bildung und Wohlstand ist erfolglos geblieben, die tyrannischen Führer, die kein lieber zum Volk retten und die Unschuldigen töteten, wurden vom chinesischen Volk verhaftet. In den 5000 Jahren der chinesischen Geschichte hat villotatige Führer gegeben, wie in den antiken Zeiten Kaiser Yao und Kaiser Shan, Kaiser Wen und Kaiser Wu in der Zhou-Dynastie, Kaiser Wen und Kaiser Jin in der Han-Dynastie, Kaiser Tang Tezong in der Tang-Dynastie sowie Kaiser Kangxi und Kaiser Qianlong in der Qin-Dynastie. Der Wohlstand, den diese Dynastien boten, resultiert daraus, Direction de l'action sanitaire et sociale die Führungspersonen das am Listau praktizierten, die Lor damit befolgten und nach Frieden und Stabilität strebten. Die Eigenschaften eines gütigen Führer bestehen darin, die Gaben Rechtschaffene und Fähige zu nutzen, gegenüber unterschiedlichen Menschen offen zu sein, Gerechtigkeit und Frieden zu fördern und den Menschen zu geben, was es sie benötigen. Auf diese Weise werden die Bürger den Gesetzen Folge leisten, den Sinn für einen Stand aufrecht erhalten, glücklich leben und erfolgreich arbeiten.
Das welgesche Betrachten fragen wir uns oft, wir bestimmen, ob ein Staat gedecht oder verschwinde, obwohl wir wissen, Direction de l'action sanitaire et sociale der Aufstieg und Niedergang einer Nation sind gründet. Wenn die KPC verschwinden ist, können wir erwarten, Direction de l'action sanitaire et sociale Frieden und Harmonie nach China zurückkehren. Die Menschen werden wieder wahrhaftig, wotati, bescheiden und tolerant, die Nation wird sich wieder die grundlegenden Bedürfnisse der Volksgemeinden und Beruf werden prosperieren.